Musik Ich habe neulich meinen alten Mathelehrer wieder getroffen und er sagte, der beste Witz, den ich kenne, war deine Abi-Matte-Abschlussklausur. Dementsprechend haben wir die Münsteraner heute mal gefragt, was ihr bester Witz ist. Was ist rosa und schwimmt im Meer? Mobi-Stick. Was ist grün und guckt durch Schlüsselloch? Ein Spionat. Ein Ball rollt um die Ecke und fällt um. Was ist gestreift und kommt nicht vom Fleck? Ein Kleberer. Nein, ich mag keine Witze. Ich kenne keinen Witz. Da waren ja auf jeden Fall lustige Sachen dabei. Mein Lieblingswitz ist trotzdem, warum leben Männer länger als Frauen? Weil sie keine Ehefrau haben. Ich habe jetzt letztens meinen alten Mathelehrer wiedergefunden. Wieder getroffen, vielleicht ihr.